Ja. Da war geil. Nochmal. Mach ich tatsächlich mal das Fenster Was ist auf. Guck mal, diese Runde. Jetzt. Jetzt. Jo. Das war geil, diese Grün. Das ist so nett, dass die extra Feuerwerk für uns machen und dann hier aus. Jo. Hübsch, hübsch. Geil. Jo. Ja. Und Jörg kann dabei schlafen. Ich krieg das gar nicht mit. Fertig. Na, noch nicht ganz. Bam. Jo. Jo. Boah, cool. Wow.
zündest mal ein ordentliches Feuerwerk. Fertig. Das war das letzte, glaube ich. Ja, ich glaube auch.